Wie alt ist Vincent Weiss? Kennst du Vincent Weiss? Wo ist Vincent Weiss? Ist auch so ein deutscher Sänger. Ist er auch 21? Nee, ich glaub, er ist älter. Ich weiß gar nicht, wie alt er ist. Wir geben dem guten 25. 27? Oh. Ich bin aber immer da in dem Jahrzehnt. Ja, das ist echt gut. Dafür, dass du nicht mehr weißt, wer das ist. Das ist mir schlecht.